Wie man eine Katze dazu bringt, nachts aufzuhören, Lärm zu machen, ist ein häufiges Thema unter Katzenhaltern. Katzen sind nachtaktive Tiere, was bedeutet, dass ihr natürliches Verhalten darin besteht, in der Nacht zu spielen und sich zu bewegen. Um dieses Verhalten zu reduzieren, ist es wichtig, ihre Aktivität am Tag zu erhöhen. Stellen Sie sicher, dass Sie häufig mit ihnen spielen, sie öfter auf den Armen halten und ihnen weniger Gelegenheit geben, am Tag zu schlafen. Dies kann dazu beitragen, dass sie nachts ruhiger sind und ihnen ermöglichen, eine ruhige Nacht zu genießen.